Gradeska di Sonso am Sontich, Friulanisch, Gadeskje oder Gadeskje, Slowenisch. Gradeski Obsossi ist eine Stadt in Oberitalien mit 6497 Einwohnern im östlichen Friaul nahe der Grenze zu Slowenien. Die Fläche der Gemeinde beträgt 10 Quadratkilometer. Geschichte Der Name Gradeska geht auf slavische Wurzeln zurück und bedeutet befestigter Ort. Er wurde unter venezianischer Herrschaft am Ende des 15. Jahrhunderts zu einer Festung gegen die nahende türkische Bedrohung aus dem Osten ausgebaut. An den mehrfachen Erweiterungs- und Befestigungsarbeiten wirkte auch Leonardo da Vinci mit. 1647 spaltete Kaiser Ferdinand III. Gradeska und Umland von der inneren Grafschaft Gürz ab und belehnte sie als gefürstete Grafschaft Gradeska gegen hohes Entgelt an die Eckenberger. Das Geschlecht erlosch 1717. Und die Grafschaft fiel durch Erbvertrag zurück an die Habsburger, diese vereinten sie mit Gürz zur gefürsteten Grafschaft Gürz und Gradeska, welche als Kronland bis 1918 bestand. Im Ersten Weltkrieg lag der Ort an der Frontlinie zwischen Österreich und Italien, an der es zu zwölf furchtbaren Schlachten, den Isunzer Schlachten, kam kam das Gebiet an Italien. Statt Bild und Sehenswürdigkeiten, dominiert wird die Stadt heute von dem mächtigen Kastell. Zur Zeit der österreichischen Herrschaft wurde das Kastell als Gefängnis benutzt. In der Altstadt befindet sich im Palazzo da Proveditore aus dem 15. Jahrhundert die Innoteche Regionale, genannt La Serenissima. Dort kann man die ellesinsten Weine der Region Friaul verkosten und kaufen. Gradeska di Sonso liegt im Gebiet der Kulio Weine. Reste der mächtigen Stadtmau sind weitere Sehenswürdigkeiten dieses kleinen Grenzortes. Kultur Von 2003 bis 2008 fand alljährlich im März-April im Palaz Odell Monte die Piede die MAGIS Gradeska Film Studies Spring School statt. Sie wird ab 2009 im nahegelegenen Gorizia von der Universität Houdini in Zusammenarbeit mit zahlreichen europäischen Universitäten, Archiven und Filminstitutionen veranstaltet, Städtepartnerschaften. Gradeska hat Städtepartnerschaften geschlossen mit Kastavin Kroatien und Ibrani in Ungarn. Söhne und Töchter der Stadt Gino Kulausi, italienischer Fußballspieler Luigi Spansapan, italienischer Maler und Bildhauer Söhne und Töchter der Stadt